So, Halli, hallo, mir sind do zruck bi Witcher 3 Wild Hunt und ich ha mal vorzüglich üs mal zum Ding gebracht, Reuse Insel gebracht, zu dem Questpunkt, wo wir in der letzten Episode nicht erreicht haben, weil es irgendwie 1100 Meter gehabt von der Entfernung her. Oh. Ah, nice. War eine neue Rüstung macht es da wirklich zart aus, ja. Zu der Reuseninsel sind wir gekommen, damit wir die Quest mit dem Ahnenfest können hier fertigstellen. Hat zum Glück, nachdem ich die Episode fertig gemacht habe, letztes Mal schnell Reiseding gefunden, Wegweiser gefunden. Dann haben wir uns können da anzappen. Ja. Haben wir eine Quest mit dem. Ah, da ist schon viel Bötli, hä? Viele Menschen, die dem Event hier beiwohnen wollen. Gut, Weideler. Da bin ich. Sei gegrüßt. Gerade rechtzeitig. Gute Leute, seht, wer uns beschützen wird. Ihr braucht euch nicht zu fürchten. Bald rufen wir die wandernden Seelen. Einigen von ihnen kann nicht geholfen werden. Vor ihnen musst du uns beschützen. Halte böse Kreaturen fern, so lange, bis das Ritual beendet ist. Jo, machen wir schon. Fang an. Beschütze uns vor allem Bösen und verhindere, dass der Kreis gestört wird. Ich frage mich, wenn man eine Frisur geändert hat, wie ich es jetzt im Oxenfurt gemacht habe, ob das permanent Was bleibt. bedeutet dies Leben? Irgendwie ein Ihr Bartwuchs. wisst es wohl. Eine flüchtige Qual, in der Tod uns holt. Sehen Was jetzt nicht, kommt dann, wie- wenn das Leben entgleitet? Der Mensch über sein eigenes Schicksal entscheidet. Bald schon kommen sie, die wir begraben. Sie werden erzählen von all ihren Plagen. Sprecht ihr diese Seelen frei? Ihr Leid hiermit beendet sei. Lasst das Ahnenfest beginnen. Die ihr wandert in dunkler Nacht, gefangen in der Welt seid ihr. Seht dieses Zeichen. Sanft. Euch rufen wir! Euch rufen wir! Euch rufen wir! Euch rufen wir! Hört! Ein Geräusch! Wer hätt's gedacht? Ein Geist durchbricht die Stille der Nacht. Verbrennt in Weihrauch, Licht und Feuer! Geist, komm heran zu uns ans Feuer. Euch rufen wir! Euch rufen wir! Kommt sehen! Euch richten wir! Alles ist still, nirgends mehr Funkeln. Welche Gestalten lauern im Dunkeln? Ah, er stirbt. Hört ein Geräusch! Wer hätt's gedacht? Ein Geist durchbricht die Stille der Nacht. Verbrennt den Weihrauch, lieb und teuer. Geist, komm heran zu uns ans Feuer. Geist, sprich! Es ist Zeit zu entscheiden. Erzähl uns nun von all deinen Leiden. Wer bist du? Er weiß es. Soll ich ihn fortjagen? Nein, Ich bin da, um dich zu holen, Vater Mörder. Fort mit dir, böser Geist! Ich verjage dich mit dem Licht des ewigen Feuers! Welche Abscheulichkeit! Sofort aufhören! Die verlorenen Seelen. Wir müssen Idioten. ihnen helfen. Ruhe! Ich dulde keine Nekromantie. Hilf uns! Das ist nicht mein Kopf. Geht jetzt. Ihr stört das Ritual. Das ist schwarze Magie. Diese Leute stören die Toten. Das können und werden wir nicht erlauben. Ihr wisst nichts über ihre Bräuche. Schnappt ihn euch und vertreibt die anderen. Gute Leute, verlasst diesen Ort nicht! Ihr dürft den Geist nicht verletzen! Alles ist still. Wären die vom, was die Tempel des Feuers, was auch immer. Nicht so Arschlöcher. Alles ist still. Das ist eine schlimme Sache. Wehe uns! Blut hat den heiligen Boden befleckt. Aber wir können es nicht abbrechen. Ja, komm mal weiter. Wenn du fortfahren möchtest, bin ich bereit. Gute Leute, wir müssen das Ahnenfest zu Ende bringen. Macht euch bereit! Euch rufen wir, euch rufen wir. Kommt Seelen, euch richten wir. Alles ist still, nirgends mehr Funkeln. Welche Gestalten lauern im Dunkeln? Ein Wispern, ein Raunen im Sinn. Jemand schleicht zum Feuer hin. Alles ist still, nirgends mehr Funkeln. Welche Gestalten lauern im Dunkeln? Erscheinungen. Der heilige Boden ist blutbefleckt. Wir können das Ritual nicht beenden. Leute, rettet euch! Lauft, wenn euch euer Leben lieb ist! Ja. Dies ist heiliger Boden! Ja. So heilig auch nicht mehr. Hä? Alles ist verloren. Einer der Bauern wird den Hexenjägern von dem Ritual erzählt haben. Dieser Geist, den sie verjagt haben, das ist der Geist deines Vaters, richtig? Er hatte gedroht, wiederzukommen und wird sein Wort sicher halten. Den alten Ambros fürchtet der Weideler nicht. Diese Erscheinung nannte dich einen Vatermörder. Stimmt das? Ja, Wenn ich dir helfen soll, muss ich alles wissen. Warum hast du deinen Vater getötet? der Weideler möchte nicht darüber sprechen. Du kannst das nicht alleine schaffen. Du hast Angst, so viel steht fest. Die Erscheinung hat Macht über dich. Ich werde ihn vertreiben, ich muss es tun. Aber ich muss wissen, wo er begraben liegt. Der Leichnam ist bestimmt noch nicht zu Staub zerfallen. Das ist ihre Verbindung zur Welt der Lebenden. Ambros liegt im Sumpf. Was? Gut. Ich suche seine Leiche und sehe, was ich tun kann. Na ja, jetzt müssen wir zum scheiß Sumpf gehen. Die Leiche von seinem Vater suchen. Und nicht verwest ist, weil er ihn im Sumpf reingerührt hat. Ja. Jetzt gehen wir doch schon zum Wegweiser, damit wir noch schnell reisen können. Plötzlich so ruhig. Es klart auf. Ich Wegweiser. So, jetzt schauen wir, wo genau Ding ist. Weisendorf, Buckelsumpf. Ich glaube, ja, das ist der nächste Ort. Bei der Mume. Von der Mume aus, unsere Quest. Nein, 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 nein. So, jetzt sind wir im Sumpf angelangt. 200 Meter. So viel ist es auch nicht. Ist etwas vor in die Luft gestiegen. Ah, wir kommen immer näher, immer näher. Ja, ist doch schön, wenn sie sich selber auseinandernehmen. Was? Der Sumpf hat Ambros Leiche gut erhalten. Auch wenn der Weideler ihm den Kopf eingeschlagen hat. Ich sollte die Leiche verbrennen. Dann müsste der Geist verschwinden. Verlasse die Welt der Lebenden und kehre nie wieder zurück. Ja, das ist irgendwie ein bisschen zufällig, dass er dort rumliegen war. Okay, das haben wir dann gemacht. Da ist dann auch erledigt. Natürlich zum Weidler gehe ich nicht jetzt da direkt. Hey da, Meister! Bleib weg vom Nebel, wenn dir das Leben lieb ist. Ah, das ist auch ein Sidequest da. Nicht jetzt. Nicht jetzt, Kollege. Ich habe genug Sidequest gemacht. Ich werde wieder mal mit der Hauptgeschichte fortfahren. Das ist kein gewöhnlicher Nebel. Der Geruch, fast metallisch. Hier ist etwas. Ich muss das Auge benutzen. Danke, danke Plötze, danke. Eine Illusion. So, jetzt gemacht. Aber weißt du, ich schau mal schnell auf die Karte. Was das war, ja. Und da an, Buckensumpf. Und plötzlich. Wir sind echt ein bisschen vom Weg abgeirrt, wie es aussieht. Soll in die Richtung gehen. Gut. Dann sind wir hier angekommen, geschwind das Ding hier weg tun, dass mich nicht noch stört. Genau, da ist es. Gut, jetzt gehen wir zum Weideler. Weideler. Wo ist der Weideler? Da beim Schwarzzeig, genau ist das gewesen. Da haben wir die Quest mit dem Ding auch gemacht, weitergemacht. Wir haben diese Ausrüstung aufgerüstet, besser gemacht. Jetzt kann man zum nächsten Quest gehen, nämlich die in Novigrad selber drin. Oh, jetzt wo ist der? Jetzt müssen wir zuerst mal zum Weidler gehen. Schon gehört? Sie haben Margaret im Wald gefunden, übel zugerichtet. Eine Bestie muss sie angefallen. Weil mit der Sidequest, ja, Sidequest endet da in Witcher nicht. Da hunderte von Sidequests, die man machen kann. Und jetzt haben wir mal genug gemacht, um wir uns auf die nächste Story-Geschichte gefasst können. Ach, also. Weißer Wolf, weißer Wolf. Was braucht der Wolf? Ich habe die Leiche deines Vaters gefunden. Ich musste sie verbrennen. Eine gute Tat. Er wäre sicher zurückgekommen. Der Geist wird wahrscheinlich nicht zurückkehren. Vielen Dank, Hexer. Hier ist eine Belohnung für deine Hilfe. Und solltest du jemals Kräuter oder Heilmittel brauchen, für wenig Geld, bekommst du sie von mir. Okay, das hätten wir dann auch fertiggestellt. Und jetzt machen wir mit dem Ding weiter. Jetzt mal schauen. Der Hauptgeschichte weiter. Das ist, glaub ich, dann mit dem Scheiterding. Nebenquest, das haben wir da. Verteidigung, das wird jetzt nicht machen. Meisterliche Rüstungsschmied, da muss ich nach Skellige gehen. Und ja, das werde ich nicht wirklich verfolgen. Bin nicht so ein Fan von Gwent. Der Grund, dass ich das nicht machen will, weil der dauert eben, der kann ein bisschen länger dauern. Du musst in die Uhren weit über die Karte hin und her laufen, darum würde ich es jetzt nicht machen. Und ich sag mal, ja, macht mal direkt mit dem Abquest weiter. Gut. So. Jetzt mal wieder zum Wegweiser. Und schauen, dass wir so weit, so nah an unser Questziel ankommen wie möglich. Und von dort tun wir dann mit Plötzen weitermachen. Ja, oh, da schauen wir grad. Was? Ja, ich glaube, Galgenhügel ist das Beste. Ja, das Galgenhügel ist das Nächste, obwohl wir noch recht weit weg sind. Galgenhügel natürlich. Ist da gewesen. Ah, Blödsinn. Jetzt gehen wir mal auf eine längere Reise nach Novigrad. Ah, das kannst du nicht abspringen, wieso? Schneller! Okay, in dem Fall doch. Ah, ist das folgt auch dem Ziel. In die Pfadführung, da versuche ich irgendwie auf die Straße etc. mich umzuführen. Das ist nicht immer der direkteste Weg. Sie ignorieren mich im Moment. Lauf, Plätze! Was? Los, lauf! Jetzt so viele Leute. Wir kommen da so einfach durch, weil wir zu seiner Zeit ja da Ding gekauft haben. Geleitpass oder? Kann's passieren. Heimatland. Weg. Weg. Muss nach Novigrad. 640. Cool. Aber die Landschaft ist doch so schön da. He? Freie Felder, wenig Gebäude. Da. Und da ist natürlich die Stadt Novigrad. Die Freistadt Novigrad. Schneller! Ja, ich bin schneller da, als ich gedacht habe. Ich meine, das dauert länger hier. Auch gut. Auch gut. Wenn wir mal zu Triss Merigold gehen. Das kann ich nicht da. Muss ich kann nicht Los, los! Ich werde ein Säckchen auf eigene Füße. Nichts ist so schmerzhaft wie das Leben. Verflucht! Novigrad. Wachtmeister! Kleine Pause bei der Interessante Stadt. Meine Verehrung, verehrtester. Bring uns das Übliche. Was ist nochmal mit Foltes passiert? So, ich glaube, das ist die Wohnung von Triss, wo wir jetzt hingehen. Sollen wir eine Pestile? So zumindest glaube ich's. Dass die Wohnung von Triss war, wo wir jetzt so beim ersten Mal vorfinden. Im Laufe von dem Quest. Was macht? Was? Nichts Böses übersteht das heilige Feuer. Das heilige Feuer brennt, erleuchtet und läutert. Feuer, verbrenne, erleuchte, läutere. Seht die Flamme der Kunst und der Gnade. Spezialscheiterhaufen für dich, Monster. Er brennt schön langsam. Du wirst in allen dir bekannten Stimmen um Gnade winseln. Wie die anderen deiner Spezies auch. Ich bin unschuldig. Wollte doch nur so leben wie ihr. Helft mir, ihr guten Leute, bitte. Götter, seht, ein Doppler. Krank. Auf so einem lebendigen Leib verbrennen, what the fuck? Hoffentlich hat Dudu nicht das gleiche Schicksal ereilt. Verbrannter Doppler. Darum war der Gestank so anders. Hast du diese armen Wichte gesehen, die aus Wählen geflohen sind? Sind besonders starke. Hey, schieb ab! Wir plündern hier! Ich zähle bis 3, dann seid ihr weg. 1. Hörst du? 2. Sowas. Glaubt, er kann uns einschüchtern. 3. Schlagt ihn! Tötet ihn! Reißt euch zusammen, Jungs! Jetzt alle gemeinsam! Tötet den Bastard! Sie sind ja so stark. Nein, bitte aufhören! Wo ist die Zauberin, die hier gewohnt hat? Versteckt sich bestimmt mit ihresgleichen in einem Rattenloch. Irgendjemand muss doch mehr wissen. Ich würde in der stinkenden Hecke nach ihr suchen. Stinkende Hecke? Wo ist denn die? Weiß ich doch nicht. Angeblich ist die was für Mutanten und Abartige. Da würdest du gut reinpassen. Mhm. Mag sein. Trotzdem muss ich wissen, wie ich hinkomme. Angeblich kommt man durch die Kanalisation hin, aber die kann man nur außerhalb der Stadt betreten. Fast niemand weiß, wo genau. Frag einen Bettler oder such dir einen Dieb und geh ihm nach. Bettler und Diebe zollen dem Bettlerkönig Tribut. Angeblich in der stinkenden Hecke. Die Bettler hier haben einen König? Mit Krone, Zepter und allem? Mach dich nicht lustig, Mann. Bettlerkönig ist nur ein Spitzname. Für einen Mann, den jeder in Novigrad respektiert. Aber passt bloß auf, nicht mal Menge wagt sich dorthin. Man ruft nach mir. Warum nur? Es ist Menge. Und die Tempelwache. In die Beichtkammer mit dem Diebesgewürm. Aber Herr, warum denn? Das ist bloß der Laden einer Hexenhure. Und das gibt euch das Recht, ihr Eigentum zu stehlen? Aber Magier aller Arten sind doch vogelfrei. Doch ihre Habe gehört nach dem Gesetz der Tempelwache. Und in Novigrad gilt das Gesetz noch. Wusstest du, dass Fledermäuse Motten meilenweit wittern können? Das hat nichts mit ihrem Geruchssinn zu tun. Es geht um ihr Gehör. Sieh an, du kennst dich gut aus. Ich dachte, du interessierst dich nur für Monster. Wie Fledermäuse die Motten, so erspüre ich Missgeburten und warne sie. Novigrad ist kein Ort für sie. Ich hörte, Novigrad sei kein Ort für Magier. Nun sagst du, es sei kein Ort für Hexer. Für wen ist es denn ein Ort? Für rechtschaffene Menschen mit dem wahren Glauben an das ewige Feuer. Noch kann ich nichts unternehmen, Aber ich weiß, dass du hier bist. Ein falscher Schritt, ein Fehler. Du wirst schon was falsch machen. Das ist unvermeidlich. Ich höre das als Erster. Und dann passiert das, was mit allem magischen Gesocks passiert, das die Luft dieser Stadt verunreinigt. Wir sehen uns. Hure Tempelwache. Bedroht auch der Hexer. Der Hexer Geno, der Schlechter von Balavik. Aber ja, mit der Menge, mit dem werden wir schon abrechnen können. Von dem her muss man es jetzt nicht stressen wegen dem. The fuck ist das? Okay, aber Durchsuchung von... The fuck, die hat schon ein grosses Haus gehabt, oder? Durchsuchung von Triss im Haus und wo Triss sich noch halt im Moment befindet, werden wir in der nächsten Episode machen. Für die Episode heisst bis bald und auf Wiedersehen. Danke fürs Zuschauen.